Dinge, die man einmal im Leben machen sollte. Sei ein Champion. Hinterlasse deine Spuren. Wachse über dich hinaus. Erforsche eine neue Welt. Komm einmal im Leben dahin, wo alles begann. Lass dich von Jerusalem berühren. Für den Puls von Tel Aviv. Spüre die Energie im Totenmeer. Israel. Land of Creation.